Johann der Seifensieder. Johann, der Mundre-Seifensieder. Er lernte viele schöne Lieder und sang mit unbesorgtem Sinn. Vom Morgen bis zum Abend hin. Sein Tagewerk konnt ihm Nahrung bringen. Und wenn er aß, so musst er singen. Und wenn er sang, so war's mit Lust. Aus vollem Hals und freier Brust. Beim Morgenbrot, beim Abendessen. Blieb Ton und Triller unvergessen. Der schallte recht, und seine Kraft durchdrang die halbe Nachbarschaft. Man horcht, man fragt. Wer singt schon wieder? Wer ist's, der muntre Seifensieder? Es wohnte diesem in der Nähe. Ein Sprößling aus vornehmer Ehe. Der, stolz und steif und adelig. Im Schmausen keinem Fürsten wich. Kaum hatte mit den Morgenstunden sein erster Schlaf sich eingefunden. So ließ ihn den Genuss der Ruh der nahe Sänger nimmer zu. Zum Henker. Lärmst du dort schon wieder? O du verwünschter Seifensieder. Den Sänger, den er früh vernommen, lässt er an einem Morgen kommen und spricht: Hans, du sollst glücklich sein. Die 50 Taler hier sind dein. Nur unterlasse den Gesang. Das Geld hat einen besseren Klang. Hans dankt und schleicht mit scheuem Blicke. Mit mehr als diebischer Furcht zurücke. Er küsst den Beutel, den er hält. Und zählt und wägt und schwenkt das Geld. Das Geld, den Ursprung seiner Freude. Und seiner Augen neue Weide. Es wird mit stummer Lust beschaut. Und einer Kiste anvertraut. Die Band und starke Schlösser hüten. Bei Einbruch Dieben Trotz zu bieten. Die auch der karge Tor bei Nacht aus banger Vorsicht selbst bewacht. Sobald sich nur der Haushund reget, sobald der Kater sich beweget, durchsucht er alles, bis er glaubt, dass ihn kein frecher Dieb beraubt. Bis, oft gestoßen, oft gescholten, sich Hund und Katz von hinnen treuten. Sein Mops, der keine Kunst vergaß und wedelnd bei dem Kessel saß. Sein Hinz, der Liebling aller Katzen, so glatt von Fell, so weich von Tatzen. Hans lernt zuletzt, je mehr er spart, wie oft sich Sorg mit Reichtum paart. Und manches reichen falsche Freuden ihn ewig von der Freiheit scheiden, die nur in reine Seelen strahlt und deren Glück kein Gold bezahlt. Dem Nachbar, den er stets geweckt, bis der das Geld ihm zugesteckt, dem stellt er bald, aus Lust zur Ruh, den vollen Beutel wieder zu und spricht: Herr, lehrt mich bessere Sachen, als, statt des Singens, Geld bewachen. Nehmt immer euren Beutel hin und lasst mir meinen frohen Sinn. Fahrt fort, mich heimlich zu beneiden. Ich tausche nicht mit euren Freuden. Der Himmel hat mich recht geliebt, der mir die Stimme wieder gibt. Was ich gewesen, werd ich wieder. Johann, der Mundre-Seifensieder.